Hallo und willkommen bei McManiacs. In diesem kurzen Tipp-Video geht es darum, wie man diese IKEA Symfonisk Lautsprecher zu HomeKit hinzufügen kann. Ja, in diesem kleinen Video möchte ich etwas korrigieren, das ich euch erzählt habe, denn in der letzten Video-Review, da ging es um die IKEA Sonos Symfonisk Lautsprecher, die sind AirPlay 2 kompatibel und ich habe euch gesagt, man kann die nicht zu HomeKit hinzufügen und das sei ein Nachteil dieser Lautsprecher. Die Review zu den Symfonisk Lautsprechern verlinke ich euch da oben in der Infobox nochmal, da könnt ihr draufklicken und das anschauen, wenn ihr sie noch nicht gesehen habt. Jedenfalls, der Punkt ist, es klappt, man kann die Dinger ganz sehr wohl zu HomeKit hinzufügen und es ist auch richtig einfach, denn es funktioniert mit allen AirPlay 2 kompatiblen Lautsprechern, also nicht nur denen da, sondern alles, was irgendwie Apple zertifiziert ist für AirPlay 2. Dazu, das könnt ihr euch denken, geht ihr ganz einfach mal rein in die Home App und wenn ihr die Home App geöffnet habt, dann könnt ihr auch sehr schnell einfach Geräte hinzufügen. Rechts oben ist da ein Plus-Symbol, ihr geht auf Gerät hinzufügen und da war dann mein Denkfehler. Ich habe gedacht, ich habe ja keinen HomeKit-Konfigurationscode, deswegen könnte ich das nicht hinzufügen. Falsch, ich klicke hier einfach auf Ich habe keinen Code, ich wähle den Lautsprecher aus. Warum er da jetzt Default Room anzeigt, weiß ich nicht, das ist wahrscheinlich von meinen Tests mit HomeKit hinzufügen und nicht. Ich klicke jedenfalls an, er sagt verbinden, er fügt den Lautsprecher hinzu, das funktioniert sehr, sehr schnell. Dann kann ich dem noch sagen, okay, der ist im Büro und damit taucht er dann in Kürze, hier seht ihr in dieser Büroübersicht, taucht dann in Kürze auch der Lautsprecher auf und damit kann ich den starten, stoppen, verwenden, was auch immer damit machen. Und das Schöne an der ganzen Geschichte, wenn ich den in HomeKit drinnen habe, ist natürlich, ich kann auch meine Szenen anpassen. Ich kann also sagen, ich gehe jetzt hier auf diese Szene, die ich Wasser genannt habe, sage Gerät hinzufügen. Meine Katze hat gerade das Haus verlassen, wie ihr seht. Gerät hinzufügen. Ich wähle also diesen Lautsprecher aus. Damit ist er in der Szene. Damit taucht hier unten auch bei den Medien auf. Ich kann jetzt da eine Medienwiedergabe machen. Ich will also in diesem Fall Audio wiedergeben, tippe das an und kann sagen, will ich es wiedergeben, will ich einen bereits laufenden Audiostream anhalten, will ich einen fortsetzen, will ich nur die Lautstärke ändern. In dem Fall will ich jetzt wiedergeben. Ich wähle jetzt aus, welches Audio ich haben will. In dem Fall nehmen wir einen Radiosender, ganz einfach. Und dann kann ich natürlich noch sagen, passe mir die Lautstärke an, sprich ich kann das hier anpassen, mache das schön leise, damit es nicht zu laut losgeht, mache das wieder zu, damit ist die Szene gespeichert und wenn ich jetzt sage, aktiviere mir die Szene Wasser, dann werden natürlich die Lampen geändert und es sollte die Musik starten. Musik startet, das funktioniert einwandfrei. Natürlich kann ich auch die Play-Pause-Taste nutzen, um die Musik auch wieder anzuhalten. Ihr seht also, das funktioniert richtig toll, richtig einwandfrei, diese AirPlay 2 Lautsprecher zu HomeKit hinzuzufügen. Man braucht keinen Code, man braucht sich keine Gedanken machen. Das ist eigentlich so das, wie man sich wünscht, dass alles von Apple immer funktionieren sollte. Und in diesem Sinne, ihr wisst, wenn euch das Video gefallen hat, dann freue ich mich riesig, wenn ihr mir einen Like hinterlasst, wenn ihr den Kanal abonniert und auf das Glöckchen klickt, damit ihr benachrichtigt werdet, wenn ein neues Video erscheint. Und wenn ihr den Kanal weiter unterstützen möchtet, dann könnt ihr natürlich auch jederzeit auf patreon.com/McManiacs gehen. Da gibt es nämlich obendrauf auch noch einen Podcast für eure Unterstützung. In diesem Sinne, ich hoffe, wir sehen uns in einem der nächsten Videos wieder und ja, schönes verlängertes Wochenende. Bis bald. Ciao, ciao.